Sie sehen bereits auf der linken Seite das Smartphone, auf der rechten Seite die Oberfläche für den Dispatcher oder den Agenten. Sie sehen beide Geräte mittlerweile miteinander verbunden. In dem Moment, wo ich den Chat aktiviere, kann von beiden Seiten nun auch eine Datei über das Chatfenster geteilt werden. Ich werde das einmal vorführen, einmal von der Seite des Dispatchers, indem ich unten diese Büroklammer, Sie sehen diese hier unten rechts, einmal aktiviere und dann kann ich aus meinen Dateien verschiedene Dokumente auswählen. Zum Beispiel ein Bild. Ich nehme mal hier dieses Foto und sage, ich möchte das gerne versenden. Ich habe hier noch die Möglichkeit, etwas dazu zu schreiben. Ich würde einfach mal Unfall Eisenbahn dorthin schreiben und würde das nun versenden. Sie werden sehen, in Kürze wird auf dem Smartphone hier auch ein Fenster aktiviert und auch hier Unfall Eisenbahn wird sichtbar, ist eine Datei, die noch nicht auf dem Smartphone nun hochgeladen ist. Das heißt, der Anrufende, die Anrufende hat jetzt die Möglichkeit, durch Anklicken dieses Icons, Sie sehen das hier oben, den Download zu starten. Und hier kann nun entschieden werden von der Person draußen, möchte ich es mir anzeigen lassen oder möchte ich es laden. Ich würde mir das einfach mal anzeigen lassen. In dem Moment, wo das angezeigt wird, Sie werden das gleich registrieren, ist der Browser verlassen und die Person sieht nun das Fenster bei sich auf dem Smartphone und die Browser-zu-Browser-Verbindung ist nun erst einmal pausiert. Sie ist nicht aufgelöst, aber erst einmal pausiert und Sie sehen, die Person draußen kann sich das Foto anschauen und Sie können weiter mit der Person natürlich sprechen. Ich würde jetzt einfach wieder hier zurückgehen in den Browser. Natürlich muss die Datenschutzerklärung wieder akzeptiert werden und die Person ist wieder Browser zu Browser, End-zu-End verbunden. Das heißt, über den Chat können diese Dokumente, die Dateien ausgetauscht werden. Ich habe Ihnen jetzt gerade gezeigt, dass hier ein Foto getauscht wurde oder ausgewählt wurde. Die Person draußen kann natürlich auch durch Nutzen dieser Büroklammer, Sie sehen die auch auf dem Smartphone dort unten, entscheiden, ich möchte auch etwas teilen. Hier kann die Person jetzt entscheiden, möchte ich ein Foto teilen, vielleicht sogar ein Video aufnehmen, das teilen oder möchte ich eine Datei auswählen. Ich würde jetzt einfach mal sagen, ich wähle auch eine Datei aus und wir haben ja jetzt den Hackathon direkt vor uns. Auch diese Person kann nun entscheiden, möchte sie noch etwas dazu schreiben. Das heißt, hier unten auf dem Smartphone kann noch eine Beschreibung hinzu. Da kann ich jetzt hier zum Beispiel den Reward hinschreiben und kann das benutzen. Und jetzt sende ich quasi diese Datei auch über die Emergency Eye Technologie, über die Plattform zu dem Dispatcher, zu der Dispatcherin, den Agenten. Und hier sehen Sie auch hier, dass die Datei nicht automatisch geladen wurde, sondern auch hier hat die Person die Möglichkeit, nun diese Datei sich auch zu ziehen, diese Rewards. Ich würde das einfach mal machen. Und dadurch kommt die Datei in den Download-Ordner und ich kann sie mir nun anschließend anschauen. Sie sehen hier den Reward für den Hackathon auf der PME Expo. Gut, das schließe ich wieder und die Personen bleiben hier weiter verbunden miteinander. Und natürlich kann ich auch andere Funktionen hier nutzen, wie zum Beispiel das Video. Und wenn ich den Chat hier ausmache, ist auch das Video wieder komplett groß und die Funktionalität von der ganzen Plattform existiert. Wenn ich wieder rausgehe, wieder in den Chat, kann ich die nächsten Dokumente teilen. Das war die Funktion File Share und ich danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit.